Akko, griechisch, hebräisch, ist eine Hafenstadt in Westgaliläa an der Mittelmeerküste im Norden von Israel. Hintergrund: Akko, manchmal auch Eka genannt, auf einer Halbinsel am nördlichen Ende der Bucht von Haifa gelegen, war bis ins 19. Jahrhundert der wichtigste Hafen von Palästina. Früheste Besiedlungsspuren auf dem Tel Akko, Ereb, Tel El-Fuka, datieren aus der Bronzezeit, 3. JTSD. vor Christus. Der Stadtstaat Akkon war ein Vasallenstaat Ägyptens, was etliche Erwähnungen in Städtelisten auf ägyptischen Papyri belegen. Im 1. Jahrtausend vor Christus gelangte die Stadt in den Einflussbereich von Tyros, einer phönizischen Gründung im heutigen Libanon. Im 5. Jahrhundert vor Christus gelangte die Stadt unter die Herrschaft der Perser. Im 4. vorchristlichen Jahrhundert wurde die Region von den Truppen Alexanders des Großen unterworfen, von seinen Nachfolgern kam Akko unter die Herrschaft der Ptolemäer. Um das Jahr 260 erhielt die Stadt zu Ehren von Ptolemaios I den Namen Ptolemais. Um 200 v. Chr. wurde die Stadt von Antiochus III erobert und war fortan in der Hand der in Syrien beheimateten Seleukiden. Im Jahre 64 v. Chr. gelangte die Stadt in römische Hand und wurde in die Provinz Syria eingegliedert. Sie blieb fortan über Jahrhunderte von römisch und später byzantinischer Kultur dominiert. Nach dem Sieg der muslimischen Araber über die Byzantiner blieb die Stadt bis 1104 unter muslimischer Herrschaft. Als einziger ganzjährig nutzbarer sicherer Hafen an der Mittelmeerküste geriet Akko rasch ins Visier der Kreuzfahrer. Erst nach längerer Belagerung gelang König Balduin I, Herrscher des Königreichs Jerusalem, 1104 die Einnahme der Stadt und St. John d'Acre wurde zum wichtigsten Hafen des Kreuzfahrerstaats und dank der Bedeutung als Handelsumschlagsplatz mit 25,000 Einwohnern 1130 zur zweitwichtigsten Stadt in der Levante. Im Jahre 1187 gelang dem Ayyubiden Sultan Saladin die Einnahme von Akko. Nach dreijähriger Belagerung 1189–91 fiel die Stadt an die Kreuzritter unter Richard Löwenherz zurück. Sie wurden nach dem Fall von Jerusalem nun Hauptstadt des Kreuzfahrerreichs. Die Stadt florierte dank des Handelsaustauschs zwischen dem Westen und dem Orient und verschiedene Herren beherrschten die Stadtviertel. Erst 1291 fiel nach langer Belagerung durch den ägyptischen Mamluken-Sultan al-Malik Akko als letztes Bollwerk der Kreuzfahrer in der Levante. Um nicht wieder rückerobert und erneut genutzt zu werden, wurden die Gebäude weitgehend in Schutt und Asche gelegt. Der Sitz der Provinz wurde nach Safed verlegt. Im Jahre 1517 wurde die Stadt dann ins Osmanische Reich eingegliedert. Scheich Zahir al-Umar, der ein Reich in Galiläa aufgebaut hatte, erneuerte die Stadt und verstärkte die Befestigung unter Nutzung der alten Ruinen. Nach einer über 61 Tage dauernden Belagerung scheiterten Napoleon an der Einnahme von Akko. Von seinen Truppen zurückgelassene Kanonen zeugen heute noch vom Versuch des französischen Expeditionskorps. Die Stadt, die 1913 mit einer Seitenlinie der Heztschasbahn ab Haifa erschlossen worden war, wurde 1918 von den Briten erobert und mit der Bahn mit dem Bus Akko liegt an der Bahnstrecke von Tel Aviv nach Nahariya, vom ist die Altstadt zu Fuß erreichbar. Reisende, die über den Flughafen Ben Gurion nach Israel einreisen, können die Stadt recht bequem mit dem Zug erreichen. Die Zentrale liegt ebenfalls in der Nähe von Bahnhof und Altstadt. Busse der ECT und von Natev Express verbinden Akko mit den umliegenden Städten. Auf der Straße: Die Stadt liegt an der Küstenautobahn 4 zwischen Haifa und Nahariya und wird von der aus erreicht. Hier endet auch der Highway 85 vom See Genezareth über Karmel nach Akko. Die zur Altstadt, Wegweiser Old City, führende Straße führt durch eine relativ niedrige Bahnunterführung. Parkplätze finden sich in beschränkter Anzahl vor der Crusader Citadel. Mit dem Schiff der antike Hafen an der Westseite der Landzunge mit der Altstadt von Akko ist versandet und kann nicht mehr genutzt werden. Der an der Ostseite wird von Fischern und von Ausflugsbooten genutzt. Neu besteht eine Fährverbindung zwischen Haifa und Akko, die von Besuchern einer der beiden Städte für Tagesausflüge genutzt werden kann. Mobilität: Die Altstadt von Akko kann zu Fuß erkundet werden, ein Wegweisersystem leitet zu den Sehenswürdigkeiten. Es empfiehlt sich, zumindest eine Strecke auf der Stadtmauer zu spazieren. Ein Ort S-Bus verkehrt in die Quartiere von Akko, die engen Gässchen der Altstadt können mit den öffentlichen Verkehrsmitteln schlecht erreicht werden. Sehenswürdigkeiten: Die umgibt die ganze historische Altstadt von Akko, landseitig ist sie doppelt ausgeführt,
Teils wird der Zwischenraum zum Parkieren genutzt. Man gelangt heute meist durch die Rehof-Weizmann in die Altstadt, in der Nähe des Turms. Von hier kann man auf der Mauer nach Westen gehen bis zum Amlandtor. Die Kreuzfahrerstadt mit der Crusader Citadel. Über dem Palast der Kreuzfahrer wurde im 18. Jahrhundert eine Zitadelle errichtet, der darunterliegende Teil umfasst 7 Rittersäle, ein Refektorium und den Saal Grand Monnier. Die Kreuzfahrerfestung im Westen der Stadt war durch einen Tunnel mit dem Hafen im Südosten verbunden, der das Bisanische Altstadtviertel unterquerte. Der 1994 entdeckte Tunnel wurde zwischenzeitlich restauriert und kann trockenen Fußes durchquert werden. Die Strecke beim Eingang im Osten hat eine niedrige Decke. Die ersten Schritte muss man gebückt gehen, dann erweitert sich der Tunnel auf eine bequeme Höhe. Erbaut 1781, im Hof Grabstätten von Djezzar Pascha und seinem Nachfolger, Eintrittsentgelt, Kleidungsvorschriften. Die Kirche. Das ehemalige, genutzt von der Terra Santa Schule. Die Karawanserie mit dem Uhrturm, ist derzeit für Besucher nicht zugänglich. Vom Aus ergibt sich ein schöner Rundblick über den Hafen. Sam-Pipe-Symbol 300 BX-Pipe-Symbol Akio, im alten Hafen. Einkaufen in den Altstadtgassen kann in einem typisch arabischen eingekauft werden, die Geschäfte schließen nach den Mittagsstunden. Küche Akko ist bekannt für den hier zubereiteten Hummus, der als bester von Israel gilt. Sicherheit. Die Sicherheitslage ist unbedenklich.